Herzlich Willkommen zurück wieder bei Let's Play Mega Man. Nach einer kleinen Pause mache ich wieder da weiter, wo ich wieder aufgehört habe. Ich könnte den Nisker so umbringen. Diesmal schnappe ich ihn mehr. Dann habe ich mir beschworen, ich werde hier nicht eher ruhen, bis ich dieses Wandel in der Elend gesiegt habe. So, jetzt kann ich hier wandeln. So, jetzt kann ich hier wandeln. So, jetzt kann ich hier. So, jetzt haben wir alles. Zu früh. Oh, was mache ich denn jetzt? Ich habe eine bessere Idee. Ich habe eine bessere Idee, bevor ich wieder hier... ...wie jetzt gerade wieder Mist baue. ...die, die, die, die... ...aah, na, na, na... ...na, na, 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 na... ...oh, Gott. Aaaaaah, ich kann da nicht hingucken mehr. Oh, jetzt schon wieder Scheiße, ich könnte schon wieder mich vor Freude wieder in meine Couch werfen hier und einfach sagen, weckt mich alle, kein Bock mehr. Aber nein, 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 so nicht. Warte, mach ich nicht, ich werde nicht aufgeben, so schnell nicht. Oh, wenn ich hier wieder Rückstöße kriege ich hier. Oh, jetzt bin ich glücklich, so kann ich weiterleben. Selekt, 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 alles selekt wieder so schön. So, jetzt erstmal diese komischen, weiß ich jetzt nicht mehr wie ich euch noch nennen soll, so ist es gerade egal geworden, aber... Selekt euch Krabumdinger oder so. Oh, jetzt euch Übeltätern. Ich schreck mich heute nicht auf, da hab ich keine Höheprost. So, jetzt was, la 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 la... So, jetzt geht's euch das mal an, ey, was das für ne füße Schosse hier ist. Guck mal, wie hoch der geht. Das ist nicht normal. Das ist schon mehr als Beschiss. Grenzt schon an Beschiss. Was ich nicht noch brauchen sollte. So, ich muss jetzt hier weiter. Okay, hier we go. So, Konzentration. Jetzt mach ich dich fertig, du Scheißhaufen. Jetzt komm her. Ey, das ist doch viel zu schnell gewesen. Jetzt schon wieder. Guck. Wack. Fick dich. Ha, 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 ha. Wuhh? Wuhh? Who's the best, hm? Mua. Show me your move. So geht's doch immer. Wir müssen ein bisschen konzentriert sein und schon hab ich den fertig gemacht. La la la. Revenge is on my side. Ja, ja. Ja, ja. Ah, jetzt fühl ich mich irgendwie richtig gut gelaunt. So, nicht mehr ganz dicht. Bloß ab. Bisschen die Waffen muss ich schon. Bisschen Spanier. Okay. Das kommt jetzt. Das grausame Übel. Uah! Canicleman. Ähm, Cutman, mein Tich. Ja, komm. Du blöder Arsch. Dämlicher Arsch. Kopf. Zu springen und stirb einfach. So ist nett. Brav. Äh, ja. Und wo geht's jetzt mal hier raus? Ähm, ich denk mal da. Der trifft mich jetzt mal pro Wetten? Doch nicht. Boah, was hat denn? Da geht er einen Schritt weiter, ohne mich mich zu fragen, mal hier. Nee, diesmal nicht. So, wer kommt jetzt? Na, komm mal her, mein Freund. Ähm, wir fangen mal gegen dich. Wir fangen mal Cutman, glaub ich. Boah. Floorless victory. Sit. Ähm. Au. Geht mir jetzt schon mal ums Enkel. Boah, wat ist los? einfach durchrennen einfach durch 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 da ist ein Leben den hole ich mehr den hole ich mehr komm her Stereo Kopf verschwinde mal so naja wollen wir retten ich komm da durch hhhhhh hhhhh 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 Sitz hey wann bewegt er sich äh hhhhhcale mit mhhhhhesh Ich bin echt gut gelaunt Der Yellow Devil hat verkackt direkt beim ersten anlauf hhhhhh Hähhhhhh mal öfters mitten in der Nacht einfach mal spielen. Vielleicht hilft das wirklich mal. Wow. Oh Gott, ich weiß, wer hier kommt. Wenn ich mich richtig entsinne, mich noch richtig erinnern kann man früher, dann kommt es jetzt. Japp. Was mich so umbringt, mir egal, jetzt gerade. Bring mich ruhig um. Wow, der richtig prophezeiische Statue hier zu zeigen. Ich mache echt kalt jetzt. Dankeschön, du Arsch. Penner. Oh, guck mal her, du Würstchen. Ich esse jetzt Mittag auf. Komm, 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 komm. Komm, komm. Komm, komm. Komm, komm. Wie? Komm, komm. Komm, komm. auf mich zu sprengen, du unnötige Dreck! Ey, du! Ey, ich hasse das echt! Das hasse ich immer echt! Wenn die auf dich zukommen und anstatt auf dich zu schießen, springen die auf dich drauf! Auf deinen Kopf so drauf! Ach, schlächer! So, jetzt mach ich mal kurz einen kleinen Cut und sehen uns im nächsten Part! Bis später!